willkommen zu meinem ersten Beitrag von Friemeleien aller Art. Ich habe mir gedacht, ich stelle euch mal dieses Gerät hier vor. Und zwar, das ist ein Toneworks AX100G. Das ist mein erstes Gitarreneffektgerät gewesen. Habe ich schon lange Jahre. Und zwar gab es damit vor vielen Jahren mal ein Problem und das ist wohl vom Hersteller so gewollt gewesen, dass das dann auch mal kaputt gehen kann. Also es ist nicht uneingeschränkt bühnentauglich. Und zwar war hier ein Klinkenstecker drin und ich habe leider hinten auf diesen Stecker draufgetreten, der ja relativ weit raus steht. Und die Buchse ist nicht mit dem Gehäuse verschraubt, sondern die ist auf der Platine verlötet. Und jetzt ist die Buchse zwar ganz geblieben, der Stecker ist auch ganz geblieben, aber die Buchse ist leider von der Platine abgerissen. Ich habe das jetzt gerade kürzlich erst wieder richtig gefixt, da ich einfach vor diesen Jahren, wo mir das passiert ist, nicht dazu in der Lage war. Im Sinne von, ich habe mir einfach nicht genügend Gedanken darüber gemacht, wie ich das dauerhaft reparieren könnte. Und jetzt habe ich das kürzlich gemacht und habe dabei aber leider vergessen, diese beiden kleinen Bleche hier einzubauen, die wohl noch irgendeinen Zweck erfüllen. Das werden wir dann sehen. Deswegen mache ich das gerade nochmal auf und erzähle mal, wie ich das Ganze repariert hatte und was überhaupt das Problem war. Das geht hier relativ gut aufzumachen. Die Schrauben sind auch alle gleich lang. Was ich jetzt natürlich noch mache, mal die Knöpfe von der Vorderseite abziehen. Na komm. So, das Wichtige ist, dass die auch am besten, wie war das? Das ging in einer Stellung besonders gut rauszuziehen. Ich denke jetzt mal, dass das so ist mit der flachen Seite zu mir. Schauen wir mal. Also was mir in diesem Effektgerät damals sehr gut gefallen hat, war eben, dass dieses Pedal dabei ist, mit dem man dann auch die verschiedenen Effekte sozusagen steuern kann. Oder halt einfach, man nimmt es als Lautstärkenpedal und macht dann so einfach den Verstärker zu, wenn man gerade nicht spielt. So, das war das. Dann müsste das jetzt eigentlich schon aufgehen. Ach, wie war denn das? Ach genau, hier vorne. Dann haben wir das. Da ist jetzt gar nichts los. Das können wir einfach weglegen. Und dann haben wir hier diese gute Platine. Und diese beiden Metallteile hier, die würden jetzt normalerweise hier auf die Platine drauf gesteckt werden, auf dieses Geriffelte. Also auf diesen Bereich hier. Der da mit, so wie ich das sehe, teils mit Masse verbunden ist. Also ich sag mal, spätestens über das Gehäuse selber ist es dann mit Masse verbunden, auch über diese Schleifer hier. Das wird zur Entstörung nötig sein. Macht natürlich auch Sinn. Dann müssen jetzt hier die ganzen Befestigungen von der Platine raus. Das ist jetzt hier vom Batteriefach. Das sind wiederum auch die gleichen Schrauben. Also hier alles vollkommen entspannt. Das ist noch sehr wartungsfreundlich aufgebaut, wie ich meine. Hier kann man einfach diese beiden Kontaktfahnen rausziehen, die kommen beiseite. Wie jetzt genau diese Blechfahnen nachher stehen müssen, das sei mal dahingestellt. Ich denke, ich mache sie einfach so rein, dass ich jetzt nicht unbedingt, wenn ich das zusammendrücke, jetzt einen Kurzschluss mit einer anderen Lötstelle verursachen würde. Also da würde ich dann schon drauf achten. Aber ansonsten mache ich mir da keine großen Gedanken. Das wird einfach funktionieren. Ich meine, die kommen natürlich an die Stellen, wo auch diese Riffelung mit dem Lötzinn zu sehen ist, aber mehr Augenmerk würde ich darauf jetzt auch nicht legen. So, wie viele Schrauben sind das noch? Wie gesagt, mein erstes Video. Ich habe mir jetzt gerade mal einfach eine Kamera ausgeliehen, von der ich denke, dass es einigermaßen annehmbares Bild gibt. Der Ton wird jetzt gerade über mein Headset-Mikrofon vom Huawei bzw. Honor aufgezeichnet.
direkt also mit dem Handy. Ähm, Ich denke, es wird schon gehen. Wenn es nicht gehen sollte, dann lasst es mich wissen, aber ich werde jetzt hier in diesem Kanal auch nicht wirklich viel Budget an für Technik bereitstellen. Also ich will ja einfach nicht viel Geld ausgeben dafür, fertig. Das soll mir Spaß machen und es soll anderen Leuten auch Spaß machen. Und ich dachte, da ich hier doch das eine oder andere Mal, naja, es ist teilweise Voodoo, teilweise ein bisschen Zauberei, was hier passiert. Teilweise ist es grober Pfusch, der aber dann trotzdem ewig hält. Wir wissen ja, nichts hält so lange wie ein Provisorium. Und ja, schauen wir mal. Also das hier neben, das sollte jetzt dann... Ach, da ist noch eine Schraube. Ah ja, wunderbar. Das Schöne ist, wir haben jetzt gar keine mechanische Verbindung zu diesem Pedal, weil ich schätze mal, die machen das über eine Lichtschranke im Endeffekt. Also das ist schön abgedunkelt da drin. Hier haben wir, denke ich, eine Fotozelle. Und hier von mir aus eine Infrarot-LED oder was. Also ich habe das Ganze noch nicht in Aktion angeguckt. Und hier neben, das zeige ich gerade mal. So, hier drinnen gibt es diese kleine diese kleine Plastikfahne, die je nachdem, wie das Pedal steht, aber ist jetzt schlecht zu sehen, je nachdem wie das Pedal steht, fährt diese Fahne in diesen Lichtkanal rein oder halt weiter raus. Das heißt, im Endeffekt haben die hier nicht mal einen Potentiometer verwendet, sondern einfach das Ganze optisch gelöst. Das finde ich eigentlich ziemlich smart, muss ich sagen. Ich denke mal, dass das einmal halt hier über diesen kleinen Poti dann grundeingestellt wird. Da lasse ich aber die Finger davon. Da mache ich gar nichts. So, jetzt sollte die Platine herausgehen. Also jetzt muss man natürlich gucken, wir haben ja hier hinten die Leiste mit den Anschlüssen. Also hier haben wir noch den Ausgang, Masterausgang von dem Effektgerät. Das lässt sich jetzt aber auch nicht ohne weiteres abziehen, zumindest habe ich es nicht hingebracht. Also ich wollte auch nichts weiter kaputt machen, deswegen habe ich es dann einfach gut sein lassen. Aber wir kriegen es gut aus. Wunderbar. Folientastaturen sind jetzt, Folientastaturen, diese Kohle-Buttons, sag ich mal hier, diese Gummidinger, die sind jetzt auch drin geblieben. Die kann man dann mal sauber machen, wenn man sowas schon auseinander hat. Das bewährt sich, aber in der Regel kommt da überhaupt kein Dreck rein in dieses Effektgerät, weil das ist schon ziemlich gut gemacht so. So, die Buchse, um die es ging, das ist die hier. Also die hier. Die war abgerissen von der Platine. Da gucke ich dann gleich mal, ob ich noch Bilder dazu finde. Ich habe dann hier gesehen, da war auch leider, also das ist natürlich durchkontaktiert hier, um das gescheit verlöten zu können, weil die eigentliche Leiterbahn ist auf dieser Seite der Platine. Das geht über, ich nehme mal an, hier einen kleinen Kondensator, SMD-Bauweise natürlich, geht es dann hier auf die Ausgänge drauf. Aber das Ganze war durchkontaktiert und dann von dieser Seite hier verlötet. Und das hat mir tatsächlich, ich weiß nicht, ob man das sieht, aber selbst um diese Lötstelle hier rum, die ziemlich hässlich aussieht, ist keine Leiterbahn drauf. Das hat mir bei diesem Abbrechen der Buchse die Leiterbahn von der Platine gezogen. Hier sieht man die fehlende Leiterbahn am linken unteren der 3 Kontakte. Und hier nochmal die andere Seite der Platine, wo man deutlich sieht, dass da das Metall fehlt, diesmal links oben. Das heißt, ich hatte jetzt auch keine Möglichkeit mehr, die Buchse einfach wieder neu anzulöten. Das war blöd. Ich habe das Ganze dann folgendermaßen gelöst. Die Buchse natürlich an den restlichen Pins komplett entlötet. Dazu dann halt einfach die Entlötsaugpumpe genommen, ein bisschen mit gutem bleihaltigem Lot verzinnt und dann halt eben schön sauber gemacht.
Dann habe ich mir passend zu der Leiterbahn, die gefehlt hat, aus Klingeldraht ein kleines Drähtchen gebogen, und zwar genau in der Form, die ich brauchte, um von dem letzten Kondensator SMD von der Lötstelle durch das Loch in der Platine auf die andere Seite zu kommen. Und das, was hier an dieser Lötstelle so unglaublich weit raussteht, das ist nichts weiter als ein Draht, der an dem Fuß, der parallel zu dem Fuß von der Buchse durch die Platine durchkommt, weil ich ja hier keine Leiterbahn mehr hatte. Ich musste mir also den Kontakt auf eine andere Art und Weise wiederherstellen. Deswegen habe ich dann diesen Draht durchgelegt. Ich habe also dann, müsst ihr euch vorstellen, vielleicht habe ich dann noch Bilder dazu. Falls ja, dann werdet ihr die sehen. Diese Buchse entlötet, habe dann diesen Draht gebogen, das mit Spitzzange und viel Geduld und einer Pinzette vielleicht sogar, ja. Und habe dann dieses speziell geformte Stück Draht da angelötet an diesem SMD-Kondensator. Hier sieht man den Draht, der in dem Loch mit dem roten Kabel einfach nur fixiert wurde zum Anlöten. Danach habe ich mir ein bisschen 2-Komponentenharz angemischt. Also das ist eins, das hatte ich mal irgendwann beim Konrad gekauft. Da hieß es, das soll ein halbes Jahr haltbar sein. Also das Zeug, das funktioniert seit Jahren uneingeschränkt. Einfach 2 Tropfen, einmal härter, einmal Harz, und dann wird das super geil. Habe dann diesen Draht damit auf der Platine festgeklebt, dass der nicht mehr nachgeben kann. Und habe dann die Buchse wieder aufgesteckt. Die Buchse dann von der anderen Seite, wie gehabt, verlötet, also diese 3 Kontakte hier. Hier sieht man den Draht, der durch die Platine durchgeht, um den Kontakt herzustellen. Und im nächsten Bild sieht man dann, wie das Ganze verlötet aussieht. Und habe danach dann der Stabilität halber, also die Buchse selbst nochmal mit 2 Komponenten Harz auf der Platine fixiert, weil mir das Ganze sonst ein bisschen zu kitzlig wäre. Also vielleicht sieht man das hier, was so ein bisschen glänzt. Ja, das war im Prinzip die Reparatur. Also im Prinzip ist es gepfuscht, wenn man da mit Klingeldraht auf eine Platine rummacht. Die andere Sache ist, für so ein Effektgerät ist es halt vielleicht auch einfach eine zeitwertgerechte Reparatur. Es ist jedenfalls uneingeschränkt nutzbar. Ja, und ich bin eigentlich ganz zufrieden damit. Auch wenn ich mittlerweile ein anderes Effektgerät nutze. Wie gesagt, das Ding war ja jahrelang kaputt, aber jetzt geht's wieder. Nochmal zu diesen Kontaktfahnen, die ich vergessen hatte. Die würden quasi hier drauf kommen. Und eben entsprechend auf der Seite auch noch. Also das ist hier tatsächlich wohl ein Massekontakt. Einfach wahrscheinlich, um die Schirmung zu schließen mit dieser metallischen Bodenplatte. Also das kommt dann wahrscheinlich genau einfach hier drauf. Da hat es zwar Kontakt mit diesen Lötstellen hinten dran, aber die sind ja sowieso auf Masse gelötet. Von daher ist das ja vollkommen egal. Ja. Das heißt, das war eigentlich schon die ganze Erklärung. Und dann würde ich diesen Käse einfach wieder zusammenbauen hier. Das geht dann wunderbar, wenn man weiß, wie die Potentiometer stehen müssen von dem Gerät. Dann kommt das hier wieder so rein, dass die Lichtschranke da funktioniert. Das rastet alles auf so kleinen Pins ein. Und dann kommen die ganzen Schrauben wieder rein. Die Fähnchen wieder hier drauf. Und dann mache ich das Gerät wieder zu. Und alles ist gut. Ja. Also wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst ein Like da. Ihr könnt meinen Kanal gerne abonnieren. Ich werde in Zukunft, wenn auch nicht regelmäßig, weil wie gesagt, ich muss einfach die Zeit dazu haben. Ich werde in Zukunft wahrscheinlich mehrere Videos machen zu verschiedenen Themen. Also diese Elektronikgeschichte hier, das kommt halt manchmal vor, dass da was anfällt.
Das kann auch die Reparatur von kleineren Sachen sein. Das muss jetzt nicht in jedem Fall Elektronik sein. Friemelein aller Art, wie gesagt. Ja, ähm, ich freue mich dann aufs nächste Mal, euch bei meinem nächsten Video begrüßen zu dürfen. Bis dahin, macht's gut.